hierher schon mal unheimlich viel Spaß gemacht, sehr viel Spaß gemacht. Und ja, der letzte Song, ihr seht es vielleicht an meinem Outfit, denn anscheinend habe ich mich dort sehr gut benommen, dass mir sogar die Stylisten mehrere Outfits mitgegeben haben und mir geschenkt haben. Und heute trage ich ein ganz besonderes, was auch an den für mich emotionalsten Auftritt für mich bei DSDS erinnern soll. Nämlich die letzte Motto-Show, die ich mitmachen durfte, die siebte Motto-Show. Ich habe dort auf der Bühne gestanden und allein deswegen hat es sich wirklich schon gelohnt, da mitzumachen. Denn sowas habe ich im ganzen Leben noch nicht erlebt. Dass man wirklich auf der Bühne steht und neben sich steht und alles nur noch schwebend anschauen kann. Denn das war so ergreifend und es hat mich so mitgenommen. Und deswegen möchten wir natürlich euch auch diesen Song heute präsentieren und Danke sagen für die Unterstützung, danke für eure Anrufe, für eure Votings, für eure tollen Nachrichten, die ich bekommen habe, für eure Bilder. Hier haben wir ganz besondere Leute, Kimi, Sina und andere Kimi und ich weiß gar nicht, wer alle noch dabei war. Ein super schönes Fanbuch auch gebastelt. Ich habe Briefe von der ganzen Welt bekommen. Ich habe sogar gerade noch eine Nachricht gekriegt. Eine Anna Hernandez, ist die heute hier? Anscheinend nicht. Es hieß, sie sei hier. Ist sie da? Ruf mal ganz laut, Anna. Irgendwo. Wenn nicht, Grüße nach Mexiko. Es hieß nämlich, sie ist heute Abend hier und fliegt morgen wieder nach Hause. Aber zum Beispiel von so weit weg über Russland, ich weiß gar nicht, wo das alle herkam, habe ich Fanbriefe bekommen und natürlich auch die ganze Unterstützung hier aus Rede, aus meiner Heimatstadt, von euch. Und das war wirklich immer was ganz Besonderes und dafür möchte ich mich ganz herzlich bei euch bedanken, dass ihr mich so unterstützt habt. Vielen, vielen herzlichen Dank. Und deswegen haben wir zum Schluss einen Song mitgebracht. Ja, letzte Motto-Show kann ich einfach nur sagen. Versetzt euch selber in die schöne Zeit zurück, was ihr an den Samstagsabenden immer gemacht habt. Ob Grillparty oder schön lecker Sektchen getrunken. Und wir möchten uns verabschieden mit einem Song von Beyoncé, nämlich Halo. Walls are built, well,